Sie ist in keinem guten Zustand, die Danziger Straße in Zetel. Die Steine haben sich an vielen Stellen abgesenkt. Es ist eine Holperstrecke. Die Anlieger wollen nicht, dass die Straße saniert wird, doch die Gemeinde verweist auf die Verkehrssicherungspflicht. Die Straße wird also saniert, aber dass die Anwohner 40% der Baukosten bezahlen müssen, das stinkt ihnen gewaltig. Die NWZ hat die Bürger gefragt, was sie von dem Gesetz halten, das Anlieger dazu verpflichtet, sich an den Kosten zu beteiligen. Viele Reaktionen hat es gegeben, nicht nur von Anwohnern der Danziger Straße. Die Straßenausbaubeitragssatzung stößt auf Kritik.